Ja, ich denke schon, dass ich das, was ich mir vorgenommen hatte zu sagen, gesagt habe. Und ja, ich finde es ehrlich gesagt nicht schlecht, wenn man Gelegenheit hat, in so einer Runde ganz einfach mal auch Themen anzusprechen. Und es kommt natürlich jetzt darauf an, dass auch viele Dinge, die hier zur Sprache kommen, dann auch irgendwie umgesetzt werden. Also nicht, dass das dann alles wieder irgendwie versickert oder so. Also in der ersten Runde war vor allem die Frage der Ausbildung, also Pflegeberufe, Heilerziehungspfleger, Berufsausbildung. Das war so die Frage, wie können wir unseren Nachwuchs generieren in den Unternehmen für die nächsten Jahre, wie erreichen wir, dass die Jugend bei uns bleibt, dass die bei uns eine Perspektive hat, was sollen die Unternehmen zukünftig verlehnen. Dass es so viel gibt, was wir nicht wissen, dass es so viele falsche Annahmen gibt, wo wir ganz schnell im Urteilen sind, aufgrund von fehlenden Informationen und Fehlinterpretationen unsererseits. Also dass es sich sehr wohl lohnt, über alles nochmal nachzudenken, bevor man den Mund aufmacht.